Ich wollte den Westen kennenlernen, bevor es ihn nicht mehr gibt. Dann traf ich sie. Die Lakota. Die Kinder des großen Geistes. Sie lebten in den großen Walten der Prärie und verehrten die heiligen Berge, die Black Hills. Gemeinsam mit ihren Brüdern der benachbarten Stämme machten sie Jagd auf den Bison, der ihnen sein Fell, sein Fleisch und seine Knochen schenkte. Das war immer so, bevor die Weißen kamen. Die Jagd war ihr Leben. Sie folgten den gewaltigen Herden der Bison, zusammen mit ihren Tipis, Ponys und Kindern. Sie waren frei. Das war immer so, bevor die Weißen kamen. Werde Mitglied ihres Stammes. Durchstreife die grandiose Natur. Erlebe Abenteuer. Sei ein Fährtenleser. Werde zum Sieger. Werde zum Helden. Werde ein Jäger. Spiele ihre Spiele. Tauche ein in ihre Welt. Grenzenlose Weiten, gefährliche Tiere, sagenhafte Grafik. Erlebe Abenteuer und Freundschaft. Führe ihren Kampf ums Überleben. Evolution. Indian Hunter. Jetzt im App Store. §a sz hating cuts. $1. ?? 000 1. oha. ?